Romantische Gartenhochzeit, Georgia hat geheiratet. Georgia Fuffler, 30, ist unter der Haube. Für den einstigen Victoria's Secret Engel hätte es in den vergangenen Jahren privat kaum besser laufen können, im September ist die Neuseeländerin zum ersten Mal Mutter geworden, gemeinsam mit ihrem Partner Nathan Dalla durfte sie eine kleine Tochter auf der Welt willkommen heißen. Einige Monate später ist der Unternehmer vor Georgia auf die Knie gefallen, um ihr einen Heiratsantrag zu machen. Nun haben sie sich das Ja-Wort gegeben. Paparazzi-Bilder, die Daily Mail vorliegen, zeigen das Paar bei seiner Trauungszeremonie im Garten eines Anwesens in Australien. Georgia trägt ein langes weißes Kleid mit einem offenbar meterlangen Schleier, während ihr Liebster auf deutlich dunklere Töne setzt. Auf den Fotos ist auch zu sehen, wie sie vor der Hochzeitsgesellschaft stehen. Sich verliebt angucken und Händchen haltend vor der Traurätnerin stehen. Die Frischvermelden haben sich dazu bislang noch nicht persönlich geäußert. Im Dezember hatte Georgia bereits angedeutet, dass es bis zu ihrer Hochzeit nicht mehr lange hin ist. Es ist wirklich aufregend, wir werden in Australien sein, meine ganze Familie und meine Freunde aus Neuseeland und einige aus den Staaten werden auch kommen. Hatte sie gegenüber Sedele Telegraphs konfidential erzählt.